Herzlich willkommen, es geht los, also mit FUT Season. Mein Name ist Alessio, willkommen auf dem Kanal Italiano. Etwas muss ich euch leider sagen, ich habe schon angefangen, als ich 4.17 rausgekommen ist, habe ich es online ausprobiert, habe schon mal zwei Siege und ein Unentschieden geholt, also das heißt, wir müssen nur zwei Punkte machen. Ich würde sagen, wir machen auch da weiter, ich wollte jetzt nicht extra verlieren, meine Bilanz verschlechtern. Was ich aber gemacht habe, aus meinen privaten Teams, habe ich da nochmal die YouTube-Liga gemacht. Das heißt, wir spielen um Hunter, das heißt, um Hunter selber. Hunter kann man gewinnen, sobald man die Hunter-Serie fertig gemacht hat. Habe ich als Stürmer bei Southampton gespielt. Jetzt habe ich da einfach mal umgebaut mit allen Bronzespielern, die ich hatte. Da habe ich noch auf der Bank für bessere. Oh, kann ich doch. Warte mal. So. Ich schaue noch, ob ich irgendwo noch verbessern kann. Im Mittelfeld würde ich sogar verbessern können. Naja. Ja. Eben, so schlimm wir es jetzt mal so. Da habe ich noch einen ausgelinkt, ist keine Ahnung, wieso. Es ist so, wir starten. Nein. Jetzt sind wir gerade etwas gefahren. Ich sage, wir starten ganz Bronze. So. Wir starten mit ganz Bronze und gehen dann immer weiter. Das heißt, erst Bronze-Rating U und weiter. Wenn der Hunter ein Goal schießt, gibt es doppelte Punkte. Also es ist so, zum Beispiel Hunter schießt ein Goal, ich darf jemanden auswählen. Also wir können, ich darf jemanden aufwerten. Das heißt, zum Beispiel der. Da haben wir auch den. Scheiße. Ich muss noch machen. Und der kommt auch noch raus, der Tittingen. Und der auch noch, müssen wahrscheinlich zwei Bronzespieler noch kaufen, wenn ich zu wenig Bronze habe. Da kommt aber so ein, wie in Tittingen, zum Beispiel aufs linke Flügel schauen. Und der Hunter ist also auch nochmal ein Goal, das heißt, ich könnte entweder direkt auf Silber Non-Rare oder halt zum Beispiel ihn jetzt noch auf Bronze Rare machen. Also das dürft ihr dann entscheiden, welchen Spieler wir machen. Also ich werde immer zwei Spiele spielen, die Highlights zeigen und ihr dürft dann am Schluss entscheiden, wer wir sollen holen. Genau, ich denke, sobald ich die zwei Spieler habe, gehen wir los. So, wir gehen hier, ich habe jetzt einfach die zwei ZMs geholt, einer von Los und einer von Austria Wien, so, Entschuldigung, schon wollte Wacker sagen. Trainer haben wir keine, ich weiß nicht, ob das überhaupt etwas bringt auch. 4, 6, 49, 59. Wir spielen gegen einen, der FC Cool heißt. Oh je. Trikots muss ich auch mal wieder bessere kaufen. Oh. Ich habe keine Befürchtung, ich habe es gewusst. Liga 10, der hat so ein Team, wir werden sowas auf die Fresse bekommen. Der Klopp als Trainer. Ach du Scheiße. Piqué, Thiago, Filipe Luis, Costa, Bellarabi, Sanchez, Javier Hernandez und Lewandowski, 90er Wertung. Also da, wir werden auf den Sack bekommen, 100 Pro. Wenn nicht, dann weiß ich auch nicht mehr weiter. Also, oh Gott, ich muss wirklich mich jetzt richtig fest konzentrieren. Also über das Unentschieden würde ich mich sehr freuen sogar. Oh, und genau so Zeug muss ich mir dann abholen. Zurückgeschenkt, besser gesagt. Ah, jetzt waren wir schon zu weit. Oh, jetzt. Jetzt! Oh mein Gott! Oh mein Gott, Rashford! Oh, ich schon wollte Rashford sagen. Nein, Hunter natürlich. Oh je. Wow, schön gemacht. Wer ist das? Oh, Fredi, das ist unser Goalie. Der Janner, uiuiui, das ist knapp. Lavavi, oh, schöne Ballannahme. Hunter, ah, und das. Ah, ist ja kein Offside, ist Vorteil gewesen, ups. Fuck. Scheiße. Mann. Oh, jetzt. Hey, Bronze zerreißt da. Oh mein Gott, Young. Der Lausanner. Ui. Der Lausanner. Fast mit dem 1:0, was ist los? Sicher einer, der ein bisschen zu viel Geld gehabt hat und hat halt natürlich alles in FIFA Points da und hat Packs gekauft und so das Team bekommen. Also ich kann euch auch nicht versprechen, dass ich jetzt irgendwann noch einen Bale habe, einfach damit ihr das wisst. Mit dem Punktesystem überlege ich mir auch noch, jetzt Hunter! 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 Nein! Jawohl! Hunter macht das 1:1! 1:0! Das heißt, wir haben schon einen Punkt. Ich würde wahrscheinlich so machen, ich schreibe es nochmal auf und mache einen Screenshot hier. Ein Punktesystem. Oh, nochmal, wie frei das auf der Seite ist. Und das 2:0! Wo? Wo ist Lewandowski? Wo? Wo ist Sanchez? Wo ist Thiago? Wo ist Felipe Luis? Wo? Wo ist Piqué, Alter? Und der Rage Quit. Rage Quit, Rage Quit, Rage Quit, Rage Quit, Rage Quit, Rage Quit! Das muss extra Punkte geben, ist mir scheißegal. Also, ich muss das jetzt irgendwo aufschreiben, scheiße. So, schreiben wir es irgendwo da. Anstrichli auf. So. Also. Einmal Hunter, einmal Sieg und einmal, wie sagt man? Einmal Rage Quit. Scheiße, was geht denn so schnell auf vor allem? Okay, ich verstehe es schon, wir haben 7 Schüsse gehabt innerhalb von etwa 10 Minuten. Das heißt, wir können heute schon in Liga 9 aufsteigen, ich glaub's nicht. So geil, also dass der jetzt so schnell Rage quitted ist, das hätte ich jetzt nie gedacht. Nie in meinem Leben. Aber ich denke, der zweite wird jetzt umso schwieriger. Das heißt, ich würde sagen, gehen wir direkt hier. So, wir haben die erste Gegner, das ist ein Finn, wo Real Madrid heißt. Oh je. Gegen BVB-Trikots. Die Schwarze habe ich lieber. Und der hat das Gefühl, der ist nicht da oder so. Ah, ich wollte sagen. So, 4-3-3. Huiuiui, jetzt bin ich gespannt, was der spielt. Paris Midou heißt der, 75er. Okay, Midou FC, Finnland. Ein Finn, der in Paris lebt und Real Madrid Fan ist. Keine Ahnung. So. Sicher ein starkes Team. Ah! Hey, nein! Benzema, James Rodriguez, Morata, Isco. Was ist das? Kroos, Modric, Marcelo, Pepe, Ramos, Contreras und Navas. Alter, und Zidane als Trainer, ja super. 86er Raim. Uiuiui, jetzt bin ich gerade aus der Fassung gefallen. Aber hey, wir haben vorher ja schon gewonnen, also ich weiß ja nicht. Das sind ja die, die nachher das Locker nehmen. Dann 2-0 kassieren und dann Rage Quit machen. Wenn der jetzt nochmal Rage Quit macht, dann danke. Oh, Hakentrick. Und das gegen das Team von Real Madrid, hä? Jungs. Ui! Hey, das kann doch nicht sein! Young! Lausanne, 59er. Oh, Ecke. Also, ich muss wirklich sagen, das Team lässt sich brutal einfach spielen. Und das, obwohl 59er Chemie, also da muss man schon sagen. Das muss man schon sagen. Es ist wirklich recht geil zum Spielen. Ah, jetzt kommt keiner. Jetzt geht hinter uns. Oh, jetzt kommt Benzema da. Seine Kollegen. Oi. Oi, Morata. Morata. Wow, und das macht er genial! Wow! Das Formato heisst er, glaub ich. Ah, das macht er dafür einen Scheissdreck. Aber der hat er gesucht, der hat er gesucht. Ah, jetzt kommt wahrscheinlich der Maneka. Also, ich weiss nicht, Penalty ist das ja wirklich schwierig geworden. Und er kommt direkt mal. Und er agiert hure spät. Also, erstes Gegengoal in dieser Serie. Aber wir haben schon 3 Punkte. Also, was wollen wir? Dass er sich so muss freuen, weiß ich auch nicht. Also, ich würde ja sagen, locker, es muss fast so sein. So. Also jetzt fährt das wieder, oder was? Nein! Wieso mit dem falschen... Also so Zeug wird bei mir gar nicht bestraft, das musst du wissen, Kollege. Jawohl! Nein! Hui! Scheiße! Oh, ich wollte eigentlich gar nicht wechseln. Hat überhaupt jemand, der brutal stark ist in irgendetwas? Oh, der ist schnell. Okay. Okay. Ja, komm, von ich einfach mal die. Von der Stärke her, der Lehmer. Also wenn wir. Ui, ui, ui. Kovacic schlägt jetzt hier für Rodriguez. Komm, schlägen wir ein bisschen. Komm. Oh, ja. Ja, oh. Also wer jetzt da Zeitspiel anfängt, das ist einfach Pussy. Fertig. Oder hast du Angst vor jemandem? Ja. Also das hast du es definitiv verdient. Und der macht dann noch ein... Ey. Der muss Eier haben, wenn du das gegen mich versuchst. Wow. Also das 1-0 ist im Moment am Zittern. Oh! Oh! Nein! Sorry, ich will mich jetzt da nicht besser gut reden, aber... Hallo, wer wechselt Reussi gegen Bronze-Team? Oh mein Gott! Blake! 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 Bitte mach's! Nein! Nein! Das ist doch nicht dein Ernst! Deutlich besser! Boah! Deutlich besser! Wirklich, es ist unglaublich, ich spiele brutal gut gegen das Gold-Team. Komplett. Nakura, Nakura. Jawohl! 1-1! Blake! 1-1, Jungs! Jungs, wir sind da! Jungs, wir sind da! 1-1 und wie? Was für eine Kiste vom Blake mit dem Volley. Jetzt vielleicht, ja, jetzt, wenn er es nicht falsch macht, ja. 90, also das ist klar, es ist verdient, er hat das viel bessere Team. Aber was wir 90 Minuten dort gestanden sind und wirklich brutal stark gespielt haben, wirklich, also das Team, ich würde gerade das so am liebsten durchspielen. Klar, ich glaube nicht, dass wir es jetzt noch schaffen, aber wir können es ja mal versuchen, hey Jungs. Ja, pfeift ab. Leider 2-1 verloren, aber... Also ich schaue jetzt mal das Spiel schauen wir schon zusammen an, das sind die Mützen, die wir bekommen haben, den Boost will ich wahrscheinlich auch noch drin tun, dann kann ich mir wahrscheinlich ein bisschen besser spielen. Wir haben mehr Chancen gehabt, Ballbesitz genau gleich, mehr Zweikämpfe. Passgenauigkeit auch auf dem gleichen Level, das mit jemandem, der wirklich stark ist. Erste Niederlage, das heisst, nächste Woche können wir eventuell gut mithalten. Mal schauen, ob wir das schaffen. Am Wochenende, darf ich euch schon mal sagen, kommt wahrscheinlich ein Zusammenschnitt, je nachdem, ob ich arbeitsfähig bin oder nicht. Ich habe ja etwas an der Hand. Handgelenk, besser gesagt. Einfach damit ihr das sicher mal wisst. Also ich bin wirklich stolz auf meine Mannschaft, die etwas so derart Geiles gemacht hat. Eben, wir haben jetzt drei. Wir haben jetzt drei Aufwertungen gesammelt wegen dem Goal von James Hunter, dem Sieg und dem Rage Quit. Da könnt ihr entscheiden. Eben, es gibt die Möglichkeit zum Beispiel jetzt da, dass wir den Young Hyun auf einen gegen 63er würden wechseln oder gegen jetzt den Covallo für einen 65er oder eben der schlechteste, das wäre jetzt zum Beispiel im Moment der Formato gegen 58er, so, oder halt gerade Bronze, also jemand, zum Beispiel jetzt haben wir 3 Punkte, ein Spiel dürfen wir, das heißt Bronze, Rare, Silber, Silver Rare. Das heißt, das war sonst Silver Rare Spieler. Und dann, in welche Liga soll es gehen? Das könnt ihr mal entscheiden, was ihr davon haltet. Könnt ihr mir gerne in die Kommentare schreiben. Wir sehen uns das nächste Mal bei YouTube Liga. Bis dann und ciao zusammen. Wichtig noch vielleicht für alle, die jetzt noch dabei sind: Geht in Pro Clubs und schreibt Swiss YouTube. Alle, die das finden, in Pro Club, jeder Livestream, den wir machen, spielen wir dort und die dürfen wir live mitspielen.